Wenn ma da wirklich jobbe hebbe. Wie da net. Also ma. Oi, da bin i froh, dass i net spielen muss. Ja, willkommen zurück. Hallo. Jetzt spielt der Maxi weiter. Ja, selber schuld. Ja. So, da is grad irgendwas kemma. Irgendwas viergerollt. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a Ja. Auf was? A syringe. Ja. Okay. Also er hat anscheinend aa das Blut von seine Opfer abgesaugt. Ja. Prosthesis. Prothese. Snatchers. What the damn lag. Irgendwer hat an er humpelt ja Prothesen gefladert. Ja, wie wir schon festgestellt haben, er humpelt ja. Was is denn das da in der Mitte, diese Grafik? Das unten ist Blut, oder? Boah, ja. Was liegt denn da im Bett jetzt? Ja, nix, oder? Nein. Ja, ich hoff net, dass jetzt was aufspringt. Es ist nur Zone. Ja, ich glaub, das war's. Ich glaub auch. Spiegel geht auch nix. Ah, ist das ein. Oh. Oh nein, Scheißschränke, Scheißschränke. Da liegt was. Da liegt was. Are you out of your goddamn mind? What did the doctor just say about straining yourself? You can barely hold a comb. Leave that damn thing alone! Okay, also ein bissel grantig. Ich glaub, seine Frau oder seine Tochter spielt ja ständig irgendwas am Klavier. Jetzt passt's ihm auch schon nicht, dass irgendwer Geige spielt. Okay, da ist nix. Ja, dann gehen wir wieder. Ja. Und vielleicht hat er's umgebracht. Ich kann nicht gehen. Hä? Seit wann ist denn die kaputt? Ist die schon immer kaputt? Ich glaub nicht. Nein. Da kannst du runter. Unten, unten. Wo, wo, unter dir. Unter dir. Entschuldigung, es hat so ausgeschaut, als wär am Boden. Ich hab grad gedacht, hä? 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 Ja, dann gehen wir doch durch den Schrank. Wahrscheinlich ist es gescheiter, gell? Da ist aber nix. Ich hätt jetzt echt gemeint, dass da eine Tür herin war. Ja. Hat grad so ausgeschaut. Fenster? God damn. Nope. Da gehen wir nicht mehr hin. Andere Fenster? Das sind. Nö. Das Bild über dem Bett. Boah, schaut das grausig aus. Ich kann ja nix anklicken, ich kann nicht aufspringen oder sonst irgendwas. Nein, das geht in dem Spiel nicht. Das geht nicht. Ja, vielleicht kannst du ja nur mal das, da warst du schon drin, oder? Ja, ja, da war ich schon drin, aber also ich geh jetzt mal einer quasi. Mann! Geht nicht. So, geht nicht. Ja, spiel nur mal das Ding, oder? Mal grad überlegt. Ah, da kann man die Geschwindigkeit einstellen bei der Nadel. Okay. Es muss wahrscheinlich passen, oder? So schätze ich. Ach so, du glaubst, nein, ich glaub, das. Wenn's geht nicht so genau. Ist zu langsam, oder? Ich würd's einmal ganz schnell anspielen. Oder rückwärts kannst, nein, kannst du auch nicht. Nein, kann nicht. Nein, ich hätt jetzt gemeint. Ja, du brichst das ja überall ab. Ach so, ja, stimmt, hast du auch wieder recht. Du kannst ja mal das ganz langsam oder ganz schnell durchspielen lassen, ohne dass du irgendwas druckst. Na? Ah, der bricht dann selber ab. Aber die Tür is jetzt irgendwie, die Musik is anders worn jetzt. Ah, okay. Wow. Hört so abrupt auf. Aber die stimmt ja, irgendwas mit der Nadel. Aber ich glaub, dass vielleicht bassen muss. Doch, also so. Schau her, siehst das? Was? Da leicht's dann. Nein, es leicht alle paar Sekunden. Du hast recht. Fuck. Wieder nix entdeckt. Ich würd sagen, das ist schnell. Ja, aber ich glaub, es gibt nur drei Stufen. Ja, normalerweise. Ja, aber wieso kann man so fein einstellen? Ja, ist unverändert, oder? Jetzt gehen wir auf. Ja, wir checken schon wieder nicht. Kann man da hinten irgendwas tun bei dem? Du hast recht. Was war das jetzt? Endlich. Jetzt, glaub ich, spielt das richtig ab. Rückwärts. Rückwärts. Merkst du was? Ja, das ist schneller. Ja. Stumbling everywhere and I must declare, I stepped right on her toes. Wie geil. And when she bumped my nose, I fell and when I rose. Cool, ja, nimm die Platten mit, vielleicht braucht man die noch. Kann ich nicht nehmen, kann ich nicht nehmen. Boah, ich hasse das, die Musik da. Ja, voll. Okay, ja gut, aber jetzt können wir gehen. Jetzt schau ich aber trotzdem nochmal eina. Da haben wir schon reingeschaut. Wiederschauen. Pfiat di. Achso, irgendwann das Pudel weit weg. Schaut schön aus. Okay. Ist nicht mehr so gruselig. Hä, ist das jetzt drunter da, der Was? Der Tisch da? Der Tisch ist drunter. Der Tisch ist drunter, du hast recht. Warte, da ist eine Kurbel an dem Ding dran. Wo? Da. Unten. Stimmt. Achso, ja, das ist nicht zum Größer machen. Kann ich bewegen. Aber da ist jetzt ein Schwarzen oder zurück. Ah, das ist ein zweiter Zettel. Ah, nein, das ist das Rezept wieder und das ist eine Prothese. Genau, ja. Prothesen. Stimmt. Das war aber vorher noch eins. Dann schauen wir, dass sie da vielleicht. Nein, da hat sich auch nichts geändert. Komisch, wahrscheinlich. Da, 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 links, da. Was ist mit dem Bild? Nix. Nein. Aber vorher ist da was gestanden, ja, gell? Hätt ich gemeint. Ja, ganz vorher, das haben wir schon mal gesehen, das Pudel. Gehen wir wieder raus. Ja, oder was ist da noch? Boah, wir schauen echt nicht schön aus. Boah, schau, was ist denn da hinten? Oh Gott. Hast du das gesehen? Ja, ich hab grad Gänsehaut. Was war das? Ich weiß nicht. Schau nochmal rein. Oh shit. Ah, es ist das Bild, glaub ich, das sich spiegelt in der Spiegelung vom Fenster oder so. Nein, das bewegt sich, weil sich die Kamera bewegt. Schau, jetzt ist er aber auch weg. Oh Gott, ich geh da weg. Oh Mann. Oh, sowas macht mich fertig. Oh, du hast zugesperrt. Du hast zugesperrt. Warte, da ist. Something all around. Ah! Was? Nix. Du musst irgendwo schauen, irgendwas tun. Mach mal die Schubladen auf. Von unten nach oben. Hey. Lauter Zettel wär drinnen. Button. Wie in unserem Fanpostkasten, Max. Ja, stimmt. In meinem zumindest. Damn it! Ja, du hast irgend so eine Tinktur vielleicht. Ah, du hast aufs Bild drauf, ha? Wie war das? Oh Mann. Das gehört jetzt nämlich auch dann wieder in das Kastl rein. So war das. Ja, Leute, es ist schon wieder eine Zeit her, weil es ist eine neue Aufnahmesession. Jetzt haben wir das wieder nicht ganz kapiert. Wie schaut das jetzt aus? Schau doch nochmal das Bild an, bitte. Was ist denn, was sieht man da jetzt? Die Flamingos sind zu irgendwas, so einer ekelhaften Misthöhle geworden oder so. Ja, Wurzel, keine Ahnung, irgend. Ja. Na gut. Irgendwas Unschönes. I needed a jar and a plastic thing. Ja gut, jetzt können mer außi und die restlichen vier Sachen holen und dann haben mer ausgespielt. Aha. Fill my mouth and put. Gut, das war das. Hoffe. Was hoffe? Dass dann bald vorbei ist. Aha, so. Hey, wart einmal, da waren wir doch schon mal. Aber das da sagt mir nix, die Ketten. Wenn, dann war da frei quasi. Ja, das sagt mir alles irgendwie doch nix. Na. Ha! Was war das? Ja, da war grad ein Aufmachsymbol und jetzt sagt's mir's nimmer an, das wird irgendein Bug sein, schätze ich mal. Na. Ich sieh's ja. Jetzt. Jetzt? Jetzt mal wieder hingehen. Achso, hast zugesperrt. Natürlich nicht. Ah! Fuck you! Was hat denn da jetzt einer gewacht? Ja, der Wind hat die Vasen runtergeschmissen. Ah, das ist eine Vasen. Ich hab gedacht, das ist irgendein Fleisch. Fuck! Das gibt's ja nicht. Ah, das schaut sympathisch aus. Das ist ein guter Einstieg. Da ist es zugesperrt, natürlich ist es zugesperrt. Und da haut's mir jetzt wo runter. Ja, jetzt kommt ein Monster. Boah, jetzt kommt der Buhmann. Was? Wieder. Creator's Block, oder was? Creator's Block, ja. Ja. Ah! Ja. Harry. Ah! Geil. Geil. Echt cool. Super gemacht. Aber ja, gratuliere. Ja, danke. Sehr nett von dir. Boah. Klopft's eiskalt auf mich grad. Ah, was ist da? Das ist ein fucking Baby, Alter. Oh shit. Holy shit. Da ist ein Schlüssel. Oh Gott, schaust du unfreundlich aus. Also ein anderes Kind, was fliehen wollte, oder was? Also so wie mer's im Keller schon mal gehabt haben. Ja, das man im Let's Play nicht sieht übrigens. Was man im Let's Play noch nicht sieht. Noch nicht, ja. Noch nicht. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. What the fuck? Das war doch jetzt grad noch nicht da. Jetzt. Alter, jetzt. Alter, geil. Mindfuck. Voll. Ohne Ende. Na, endlich. Was ist da? Nichts. Da muss was sein. April, what? Guck mal, Space. Found this little collection of empty bottles this morning. I reacted badly. I know it's hard for him too, but God damn it, he should know better. With a small child in the house, that's just irresponsible. Ja, das ist wieder seine Frau oder was, oder seine Tochter, die sagt, er ist unverantwortlich, dass der so viel sauft. Ja, ich glaube immer noch, es ist Tochter, so ein bisschen zumindest, aber so. Ja, irgendwas von der Tochter, aber wenn die schreiben „with a small child in the house“, dann meinen sie wahrscheinlich schon die Tochter und nicht die Enkelin oder so. Na gut. Ah! Boah. Oh Mann, hast du mir jetzt geschreckt. Ja, das war noch viel schlimmer. Ja, genau. Ja. Ich bin wieder schuld. Und du? Oh, hey, da haut's die Tür aus. Genau. Ja. Den ganzen Scheiß, der für einen spielen. Schon wieder, ey. Oh Gott, wie lange hab ich noch? Ja, passt. Ja. Ich bleib jetzt 6 Minuten da drin stehen. In der ersten Folge. Ja, genau. Oh Gott, oh Gott, da ist zu, Wiederschauen. Oh. Alter, ist das zach. Oh. Was ist das? Ich will gar nicht so nah hinschauen eigentlich. Na, zoomen wir mal hin. Ja, hab ich schon. Bitte, sieht man da draußen bitte kommt da nix. Nein, nur das Fenster, Gott sei Dank. Oh, hier steht da was. Ah! Was ist das? Oh. Oh Gott. Jesus Christ. Tja. Geh da rein, geh da rein. Ja, geh da rein, geh da rein. Nein, geh da net rein, da is doch higrad gange. Higrad gange. Ja. 66. Higrad gange. Higrad gange. Holy shit, Alter. So ein Wahnsinnig. Boah, war das grausig. Sicher Arschlöcher. Geil. Jetzt schau ich aber trotzdem nochmal aus. Ja, sicher. Na, hat sich nix verändert. Boah, diese Penner. Restless Memories. Alter Schwede, ey. Die Hund geben Gas. Oh Gott. Ich hab's nicht mehr gescheit gesehen, weil du die Maus so Entschuldigung. Es tut mir voll leid. Das müssen wir alles nochmal spielen. Ja, genau. Das kannst du erst nochmal spielen. Ah, da steht die da, ey. Oh Gott, mit dem hab ich jetzt auch nicht. Also das war jetzt. Da ist ein Licht an der Wand. Ich glaub, das war mein schlimmster Moment. Oh shit. Jetzt ist auf einmal alles wieder verschwunden. Seit heut. Und jetzt steht wieder Tisch da. Ja. Okay. Oh Gott. Flapping Horror, eating other rats. Ja, da gibt's in dem Raum jetzt sicher auch wieder was zum Finden, weil das ist ja immer, wenn so ein Zettel da ist, kriegen wir wieder was dazu. Zum Beispiel die Haarbürsten oder so. Oder dass die Tür einfach offen ist, so wie jetzt. Oh shit. Ja, sonst war nix in dem Raum. Bevor die Tür wieder zugeht. Ich glaub nicht. Na, da waren wir ja. Ja, da will ich nicht nochmal aussehen, Maxi. Ich hab gesagt, in dem Raum, nicht draußen, dort, wo wir hergekommen sind. Ja, ja, ich bleib eh da. Ja, warum machst du dann die Tür nicht wieder zu? Du machst mich fertig. Jetzt hab dich nicht so, das Viech kommt doch nie wieder rein. Was heißt das Viech? Schau mal da in die Lade, oder was? Da geht nix. Da, da. Ja. Ja, was tust du das nicht? Du musst überall schauen. Ich hab grad irgendwas hinter uns gehört. Okay. Da ist was. Na, da ist nix. Nix zum Aufheben. Schaut alles so toll aus. Das darf ich alles gern mitnehmen. Ja. Das Brünnetui. Ja, genau. Für Plastik, gell, kriegt man dann Kunststoff. Da gibt's Feder und Stahl und. Hörst du das nicht? In Fallout. Das waren meine Schritte grad. Das da. Jetzt hab ich grad was gehört. Ja, das hast du jetzt zugemacht, das Kastel, Gott sei Dank. Schon wieder, das ist ja voll deppert. Stahl, Keramik. Wir sind beide im Fallout-Modus ein wenig. Okay, Tür geht automatisch zu, passt. Ja, da wird jetzt sicher nix Gruseliges passieren. Alter Schwede, ich hasse das Spiel. Es ist geil. Boah, nein, ich bin schon so angespannt, grad schon wieder. Ja, ja. Grad angefangen zum Spielen und geht schon wieder. Ich hab grad angespannt. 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 Sitzt neben mir. Ja, spannt die Muskeln an. Training muss sein. Diese Tussi von vorher, oder was das war. Oh Gott, oh Gott. Ja, jetzt. Ich schau, ob die Tür aufgegangen hat. Ja. Ich will nur schauen. Das Licht auf alle Fälle. Fuck. Scheiße. Ah, nein, da gehen wir nicht hin. Da gehen wir nicht raus. Das ist nur ungut. Mach wieder zu. Es ist beides ungut, Harry. Ja, nein, lass alles offen. Ja, eh. Falls das Monster kommt. Ja, Monster, gibt's keine Monster. Fuck. Was Cretin. Blind Fool. Ich trau mich schon gar nicht mehr hinschauen, Alter. Da liegt was. Ja. Ugly. Ugly? Ugly. You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb. Maybe I need to kick some artistic sense into your stupid face! Aha. Gut. Es wird Zeit, dass wir Maxi erlösen. Aber erst, würd ich sagen, nach dem nächsten Schreckmoment. Ja, genau. Na, ich würd sagen, mit diesem Na nix, jetzt geht's schon raus in den anderen Raum. Wart, ich halt einmal Start. Als Wallpaper könnt ihr euch das schön machen. Jetzt? Habt ihr's? Okay. Geht schon weiter. So, in den nächsten Raum gehst du rein, Max. Nein, in den nächsten Raum geh ich nimmer rein. Ja, sicher. Na, ich hab schon wieder draufgedruckt. Ja, wieso hast du schon wieder draufgedruckt? Ja, damit wir wissen, wie viel wir überziehen. Wir haben schon längst überzogen, weil du viel später draufgedruckt hast. Na, da geh ich nicht rein. Ich bleib jetzt da stehen. Du kannst mich schon aufblasen, so. Dann müsst ihr leider auf die nächste Folge warten. Ja, die es nimmer geben wird. Wir löschen jetzt alle Aufnahmen. Ja. Wiederschauen. Servus, ciao.